Werbung. Bis Weihnachten rennt die Zeit. Eine Kleinigkeit jetzt noch auf die Schnelle. Gibt's auf abinsbett.net das Ab ins Bett Malbuch zum Ausdrucken. Werbung Ende. Was bisher geschah? Pupsi, der kleine süße Elefant, sprang als Ersatzrentier beim Weihnachtsmann ein. Obwohl er gar nicht fliegen konnte und große Angst davor hatte, nicht in die Luft zu steigen, ging alles gut. Der Probeflug mit dem Weihnachtsmann, dem Schlitten und den Geschenken und den anderen Rentieren verlief fabelhaft, grandios sogar. Es lief so gut, dass der Weihnachtsmann gleich noch eine Idee hatte. Ab ins Bett, ab ins Bett, ab ins Bett, ab ins Bett, der Kinderpodcast. Hier ist euer Lieblingspodcast. Hier ist die Ab ins Bett Weihnachtsgeschichte Pupsi und das Weihnachtsfest. Heute mit der 21. Geschichte. Na klar, heute ist auch der 21. Dezember und ich freue mich, dass ihr mit dabei seid, denn Pupsi wird heute ein ganz besonderes Abenteuer erleben. Er möchte ja das Weihnachten feiern, so wie wir Menschen das feiern, und da wird er eine ganz, würde ich mal sagen, ich verrate noch ganz, das hört ihr ja gleich. Vorher nehmen wir die Arme und die Beine, die Hände und die Füße zum Recken und Strecken. Streckt und reckt alles so weit weg vom Körper, wie es nur geht. Macht euch ganz lang. Spannt jeden Muskel im Körper an. Jawohl, und wenn ihr das gemacht habt, dann plumpst ins Bett hinein und sucht euch dort eine ganz bequeme Position. Da bin ich mir sicher, dass ihr heute die bequemste Position findet, die es überhaupt bei euch im Bett gibt. Und wenn nicht, dann ruckelt noch mal ein bisschen nach links und nach rechts. So viel Zeit wird sein. Hier ist die 21. Gute-Nacht-Geschichte der Ab ins Bett Weihnachtsgeschichte Pupsi und das Weihnachtsfest. Heute Pupsi und der enge Kamin. Pupsi ist ein nicht ganz normaler Elefant. Er möchte Weihnachten endlich mal bei den Menschen feiern, sonst feiert er immer in der Anderswelt. Pupsi ist auch eins von wenigen Lebewesen, das zwischen beiden Welten hin und her reisen kann. Und dieses Jahr hat er sich entschlossen, Rituale und Bräuche der Menschen in der Weihnachtszeit kennenzulernen. Dass er allerdings so nah am Weihnachtsmann dran sein wird und sogar dem Weihnachtsmann assistiert, damit war beim besten Willen nicht zu rechnen. Der Weihnachtsmann, der freut sich aber sehr über diese super Unterstützung. Denn Pupsi weiß genau, was er zu tun hat. Instinktiv macht er das Richtige. Sogar fliegen kann er mittlerweile. So ein zuverlässiger Helfer. Da hat er sonst ja nur die Elfen. Die wollen immer helfen. Elefanten kannte er bisher nicht als Weihnachtselfen oder als Weihnachtsengel. Jetzt aber schon. Der Weihnachtsmann ist wirklich verdammt glücklich, dass er auf Pupsi getroffen ist. Und ehrlicherweise ist auch Pupsi glücklich, dass er auf den Weihnachtsmann getroffen ist. Der Probeflug mit dem Schlitten ist ein voller Erfolg. Es macht dem Weihnachtsmann, Pupsi und auch den Rentieren so viel Spaß, dass sie noch eine Extrarunde drehen. Und jetzt Achterbahn, sagt der Weihnachtsmann. Und tatsächlich, der ganze Schlitten fährt eine ganz steile Kurve und macht ein Looping über Kopf. Zum Glück haben die Elfen den Schlitten so gut gepackt, dass bei diesen sportlichen Manövern nicht ein einziges Geschenk verloren geht. Stellt euch vor, wie ärgerlich das wäre, wenn durch die Spielereien vom Weihnachtsmann, dem Rentieren und von Pupsi die Geschenke einfach so auf dem Boden purzeln würden. Wie ein Regenschauer. Nur, dass keine Regentropfen vom Himmel fallen, sondern Geschenkpakete vom Weihnachtsmann. Das wäre ja was. So weit wird es aber nicht kommen. Richtig viel Spaß hatten sie mit ihren Flugmanövern, mit den Loopings und mit den steilen Kurven. Und die Rentiere und auch Pupsi, die quietschten und schrien, fast als würden sie mit einer echten Achterbahn fahren. Der Weihnachtsmann saß nur auf seinem Schlitten und konnte sich vor Lachen den Bauch halten. Auch er hatte lange nicht mehr so viel Freude gehabt. Die letzten Wochen waren nämlich ganz schön anstrengend für den Weihnachtsmann und für alle anderen, die ihm helfen, inklusive der Rentiere und Pupsi. Ja,
Diese Zeit vor Weihnachten ist die schönste, wenn alle Geschenke verpackt sind, wenn sich alle Kinderaugen nur noch auf den 24. richten und darauf freuen, dass es endlich Geschenke gibt. Dann kann man richtig viel Spaß haben. Ho, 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 sagte der Weihnachtsmann und er hielt sich immer noch seinen zugegeben recht großen Bauch. Eine Sache üben wir jetzt noch, Pupsi, bevor wir zurück in die Werkstatt fliegen. Pupsi war überrascht. Es war so ein Gefühl von Neugierde, aber auch ein wenig Angst, was denn nun auf ihn zukommt. Die Geschenke müssen ja noch zu den Kindern und die bringen wir über den Kamin. Was ist denn ein Kamin? Fragte sich Pupsi. Der Weihnachtsmann erklärte es in aller Seelenruhe. Schau mal dort unten, sagte er und zeigte auf ein Haus. Auf diesem Haus war ein Kamin, aus dem qualmte es raus, und über diesen Kamin werden die Geschenke in die Häuser reingebracht. So machen wir das, erklärte der Weihnachtsmann. Pupsi wusste nicht genau, wie er das anstellen sollte, aber er gab sein Bestes. Auf dem Dach angekommen, stellte er aber fest, dass der Kamin doch relativ klein war für einen doch großen Elefanten. Für Pupsi war es schon schwierig, mit seinen großen Füßen auf dem schmalen Dach zu balancieren. Er sah fast aus wie eine prima Ballerina, die auf einem Hochseil tanzte. So ähnlich fühlte es sich auch an. Pupsi war allerdings nicht ganz so grazil wie die prima Ballerina. Der Weihnachtsmann rief von oben, was Pupsi tun muss. »So, nun rein in den Kamin«, rief er vom Schlitten zu Pupsi. Und Pupsi nahm Anlauf und er sprang in den Kamin. Doch leider ging das nicht gut aus in dem Moment, denn Pupsi war doch ein klein wenig zu groß. Mit seinem Hinterteil steckte er im Kamin fest. Das Rentier Rudi und die anderen Rentiere mussten ein wenig kichern, denn es sah bestimmt verdammt lustig aus, wie Pupsi etwas ungeschickt im Kamin landete und sich aus eigener Kraft kaum befreien konnte. Schnell eilten Rudi und die anderen Rentiere samt Weihnachtsmann zu Pupsi und sie zogen ihn mit vereinter Kraft aus dem viel zu engen Kamin. »Pupsi«, meinte der Weihnachtsmann, »nicht du reinspringen, das Geschenk muss rein in den Kamin.« Jetzt leuchtet es auch Pupsi ein. Er sollte das Geschenk in den Kamin schmeißen, nicht selber reinspringen. Das hat er jetzt auf jeden Fall auch verstanden. Pupsi weiß, genau wie du, jeder Traum kann in Erfüllung gehen. Du musst nur ganz fest dran glauben. Jetzt heißt's, ab ins Bett, träum was Schönes. Bis morgen, 22. Dezember.